Das Korn braucht noch ein paar Tage zum Reifen. Die sollten wir ihm auch geben. Der König hat sich noch nie geirrt. Wir sollten dankbar sein... Sei still! Wenn wir weniger Abgaben zahlen müssten, bräuchten wir auch keine königliche Wettervorhersage. Und wir müssten keinen Hunger leiden. Das Loch, das ich gepflegt habe, das war da hinten bei der Ziege. Dieses muss neu sein. Ja. Ich kann es dir nicht recht machen, oder? Tu, was dein Vater tut. Und was schon dein Großvater und dein Urgroßvater getan haben. Wurde uns das hingebracht? Wir hungern! Wenn das alles sein soll, dann... Dann will ich dieses Leben nicht. Endres. Mit deiner Schnitzerei glaubst du, kommst du weiter. Alle reichen Leute können lesen und schreiben. Ja. Sie sind reich. Weil sie klug sind. Ich bin ein ehrlicher Bauer und verdiene das Wenige, das ich habe. Wer bist du? Mattis, hör auf! Wer bist du? Mattis, bitte! Nicht dein Eigentum. Nein. Nein. Ach ja? Dann geh doch. Die Welt liegt dir zu Füßen. Es werde ich auch. Nein. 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 Nein.